Und ich bin ja in Flensburg aufgewachsen. Ich weiß nicht, ob jemand von euch schon mal in Flensburg war. Flensburg ist eine kleine Stadt mit einem Hafen und so. Und mit einem Hügel. Und mit dem Fahrrad die Tulpenstraße rauf. Das ist schon echt eine Challenge. Ich hatte mal einen R4, mit dem war das auch nicht besser als mit dem R4. da war ich immer froh um jeden Bus, der vor mir fuhr, weil ich konnte nur noch im ersten Gang darauf. Ganz schrecklich. Wie sagst du immer, man muss das wollen? Man muss das wollen, ja. Den R4 musste ich wollen. Ich will nicht. Genau. Warum sagst du denn nichts, Hildegard? Warum sagst du denn nichts? Du bist gerade im falschen Film. Ich wollte gerade eine ganz traurige Geschichte erzählen. Zum guten Schluss noch mal eine traurige Geschichte. Sie hatte mich nämlich verlassen. Ich war noch in Flensburg und sie hatte mich verlassen. Und ich war ganz, ganz traurig. Und es war Herbst und es war kalt und es regnete waagerecht. Und ich war ganz alleine und es war nicht schön. Und das war nicht schön. Und ich hatte so das Gefühl, ich bin so ganz alleine wie in einer riesengroßen Stadt, wie in New York. Ich hatte das Gefühl, ich war so allein wie in New York auf dem Times Square. Kein Mensch ist da, überall beleuchtet Reklame. Und es ist kalt und es ist Herbst und es regnet waagerecht. Und ich bin ganz alleine und niemand ist bei mir. Und die Zigaretten sind alle. Und die Zigaretten sind alle. Das kommt auch erschwerend hinzu. Und jedes Mal, wenn ich die Augen aufmachte, stand ich in Flensburg am Hafen. Und das widersprach mein Gefühl komplett, weil ich fühlte mich so allein in so einer großen Stadt. Und dann fing ich an, dieses Lied zu schreiben und dachte ich, damit, wie krieg ich das nur hin? Und dann habe ich einen Trick gefunden. Ich habe einen Trick gefunden, indem ich nämlich an einer Stelle, in einer der Strophen, einfach einmal einen Großstadtnamen erwähne. Und schon denken alle nicht mehr an Flensburg. Hättet ihr wahrscheinlich sowieso nicht, wenn ich die Geschichte nicht. Aber nun wisst ihr, warum da dieser Großstadtname drin kommt. Vielen Dank nochmal fürs Kommen, vielen Dank nochmal fürs Bleiben vor allem, fürs Zuhören. Wir spielen für euch, da gibt es noch mehr. Irgendeine Nacht von irgendwo ein Klavier. Und wieder mal ein letztes Bier. Der Typ hinterm Tresen sagt nichts und starrt ein Loch in die Wand. Und ich hab seine Hoffnung, dass das nicht alles sein kann. Langsam verglühen. Sie fallen.
nicht alles sein kann.